Hallo und herzlich willkommen zurück zu einer neuen Mod-Vorstellung, und zwar an diesem Samstag. Und zwar geht es um ein Mod. Hätte ich nicht gedacht. Und zwar unter Ballentechnik. Um diese zwei schönen Gerätschaften. Ballenwickeltechnik. Das sieht einfach cool aus. Wir lassen das jetzt mal so in der Farbe, weil ich finde die Farbe voll schön. Hallo, wir können hier die vollen Farben ändern. So. Jetzt mal so einfach. So, ja, das beachtet ihr nicht. Ja, das sind zwei Maschinen. Oh, So. Achso. Passt. Ich habe mal kurz einen Trigger. Ja, dann sehen wir gleich die zwei Gerätschaften im Einsatz. Bis gleich. So, ist jetzt am Feld angekommen, oder Wiese, mein Turnball. Sehen wir die zwei. Fangen mit dem, ist halt mal richtig neuen an, weil sowas kennt man ja halt so wie als Standardding, oder nicht? Nee, hä? Ja, es gibt so keinen Standball mehr. Früher gab's halt das Ding auch. Ja, wir fangen mal mit dem an. So, das heißt, das öffnen, Ballenwickler aufklappen. Der ist auch verrundballen, ich hab da schon Plan. Hä? Ballenwickler? Lol. Halt. Ich hab das Ding vorher in lol, geht. Ist ein bisschen tricky. Los. Okay. Was? So, und unten liegt der Ballen. Und dann zum nächsten. Ist, glaube ich, einfach ein bisschen. Fingerspitzengefühl. Da kommt Plan. Ja, habt ihr gerade gesehen, es funktioniert. Weil es da so ein bisschen tricky ist. Aber naja, ja, ich weiß nicht, so es nicht geht. Ich weiß nicht, dass es so besser geht. Naja, ich brauche hier auf jeden Fall das zweite Maus. Ja, es gehört auch dazu, das zum Testen auch. Wenn das dann gut ist, dann kann er noch okay sagen, es wenigstens eins funktioniert gut. Ja, das funktioniert. Hat auch schöne Geräusche, also.
Ich kann jetzt schon mal zum nächsten Beispiel hinfahren. Abkippen mit Z. Hallo, lass bitte stehen. So, warten. Na, dann nächste. Ja, cool auf jeden Fall. Das findet ihr bei Verband Mods natürlich. Link in der Infobeschreibung. Link in der Infobox. Jetzt habe ich es. Ja. Ich wünsche euch noch einen wunderschönen Rest Samstag. Wir sehen uns dann bis nächstes Mal. Haut rein. Ciao.